Hi Leute, ich habe mal was zusammengeschnitten von den Space Audioaufzeichnungen. Okay, ernsthaft. Ich habe mal was zusammengeschnitten von alles, was ich bei der NASA gefunden habe. Von Space Audioaufzeichnungen von der Erde, von Cassini, von irgendwelchen Satelliten, die eine Drehung machen und dann komische Geräusche ankommen und so weiter. Ich rate euch jetzt, macht bitte leiser, weil die Aufnahmen sind sehr laut und da mein hier Audio-Dingenskirchen nicht so gut funktioniert, es haben sich ja schon einige darüber beschwert, dass meine Stimme so leise wäre. Also, ihr habt jetzt noch 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 Sekunden Zeit, leiser zu drehen. Euch fliegen die Ohren weg, ich sag's euch.